Und jetzt hast du so ne Sackgasse So ne asozialen Hintergrund Ja ich bin der Mini, jetzt zeig ich euch wie es geht Jetzt hab ich die Wurze voll genommen Ich komm mir jetzt voll dumm vor Ich komm mir jetzt voll dumm vor Weil du halt voll alles abzockst Ja voll Ich bin jetzt nervös Ich bin nervös, jetzt gehts nicht mehr Ich bin so die grafsten Gamer-Streamer Wir kennen uns voll aus und losen bei jedem Game Wir dürfen doch auch dumm sein, das ist doch das coole an unserem Job So jetzt servus, jetzt zock ich mal ne Runde Hey Gatsa, 1987 Hey Gatsa was geht ab? Hast du von deiner Frau verworben oder was? Ja die geht rein rauchen Bist du so hart gestresst oder? Ja ein bisschen Schade hey, war aber voll nett mit dir Hey, hast du schon lange überlebt oder was? Ich hab dich auf jeden Fall fast gehabt Und die anderen haben versagt, weil die haben wieder gedacht, dass sie mich jagen müssen Ich kenne überhaupt nicht mehr was ist hey Ich fand nur den kleinen blauen Ei dahinter her Oh fuck Aber Hauptsache ihr habt mich ständig eingekallt Ja War doch geil, gib doch zu dass es dir gefallen hat Was ist er denn jetzt da drin oder? Oh da servus Oh lauert er, da lauert er Vier hat er schon Jetzt, jetzt nehmt ihn, jetzt nehmt ihn Oh ja, danke, danke Gib mir, gib mir Ich hab ihn gesagt Danke, komm von mir Bye, have a great time Hast du aber Glück gehabt Da hast du aber genau da Glück gehabt Oder ist genau da was war Ey, da war ein Checkpoint, weißt du? Da musste ich hin Haben wir dich da drüber geschossen oder was? Eier Boah krass Ohne Scheiß, wieso stellt ihr euch bei mir nicht so an? Ah, wieso bremmt die Karte so schlecht? Hat er wieder Eier ein? Oh, danke Jetzt doch, jetzt bist du dran Ich bin auch schlecht, muss ich ehrlich sagen Es ist nicht, dass der Janis so gut ist, sondern ich bin so scheiße Nein, ich bin auch scheiße, Mann Ich fahre gerade gegen einen Zaun und komme nicht weiter Für den Herbst Janis, wie machst du das so gut? Es gibt's doch gar nicht Du fährst auch nie eine scheiß Sackgasse rein Gefühle, Gefühle Ich geb dir gleich Gefühle her Gefühle, Gefühle, wie bei Bani, hey Der Mini ist nicht Der Janis kann dann einfach gut fahren Wie hab ich dich genannt, Stefan? Toll, du hast mich ausgetrickst Toll, du hast mich ausgetrickst Sack Der fährt einfach scheiße gut, Janis Mit seinem scheiß kleinen Mini kommt der halt überall noch her Ja, aber ich mein, ohne Scheiß Wieso habt ihr das Ich mein, ich bin auch scheiße gefahren anscheinend hier Weil ich mein Wir haben jetzt Ich hab schon 10 von 15 jetzt Na, wollen wir mal rein, ja Oh ne, oder? Hat schon wieder einen Hier durch Mit Gefühl, langsam, gell? Dann jetzt hier rum die Kutsch Und der nächste Ey, der spaziert da durch Es hängt auch ein bisschen an, nicht zu langweilen, oder? Naja, so ein bisschen langweilig ist es schon geworden, langsam Ich bin unterfordert Ey, ihr seid komplett lost, ey Ich bin, ich bin hinter dir, aber Die Luft ist raus Die Luft ist raus Der fährt halt nur hinter der Sackgasse Muss ich so hart Fuck! Ich bin abgebogen Siehst du schon wieder so weit weg, ey Wie schafft ihr das so weit weg zu kommen? Wie schafft ihr das so weit weg zu kommen? Ja Jetzt spielen wir doch Von uns in die Ecke Jetzt spielen wir doch noch ein bisschen mit euch, ja? Ja, spielen wir doch was hier Ja, spielen wir doch was hier Und rechts Und links Und rechts Und rechts Und links Und links Und links Und rechts Ja, ich werde mich nicht weg, Stefan Ja, ich werde mich nicht weg, Stefan Gibt's noch Ich muss auch irgendwo fahren dürfen Ja, aber doch nicht in mich rein, Digga Und links geht's jetzt Gut, ich lass den Eckern vor Nein, du darfst den nicht vorlassen Aber nicht mich wegdrängen Sorry, Mann Ah, jetzt, hier ist die Sackgasse Okay, warte Ich ziehe jetzt mal eine Sackgasse rein, wie geht's denn rüber? Dann wird ihm hinterher fahren, sagt er das nur Jetzt aber, jetzt haben wir ihn, jetzt haben wir ihn, so, fuck, Respekt, Respekt, das hat Spaß gemacht.